Hey, yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zum Infovideo, zum Vlog, egal wie man es nennen. Auf jeden Fall im Hintergrund läuft das Gameplay von The Survival Games, ist eine neue Map namens Breeze Island und ich spiele es auf dem Server The Hive. Ja, das war etwa die erste Runde auf dem Server. Sie dauert dementsprechend auch nur ungefähr 3 Minuten oder so. Und ja, ich bin gleich noch ziemlich abgegangen, habe ich das Gefühl gehabt, und ja. Es ist ja ein Infovideo, wie ich angekündigt, und ein Infovideo beinhaltet natürlich auch viele Informationen und die erste Information oder Frage ist sicher schon mal, wieso sind letztens keine Videos gekommen. Es waren etwa 5 Wochen oder so. Ja, das ist daran gelegen, ich hatte zwar Ferien gehabt, eine Woche. Und in dieser Woche wollte ich ja richtig viel aufnehmen und aufladen für euch. Und ja, es ist leider nicht gegangen, weil ich dann, kaum hatte ich Ferien gehabt, bin ich krank gewesen. Und dementsprechend habe ich auch nichts aufgenommen. Jetzt mittlerweile habe ich wieder ein bisschen etwas aufgenommen und ich habe mich auch so ein bisschen für Commentaries entschieden, weil es einfach für mich viel einfacher geht, das zuerst aufzunehmen, eine richtig, ja, einigermaßen gute Runde abzuliefern und dann da etwas dazu zu erzählen. Und ja, das wäre so die erste Information gewesen. Die zweite ist da drinnen gleich so ein bisschen versteckt gewesen. Und zwar, dass ich jetzt vermehrt wieder Commentaries machen von den verschiedensten Games. Ich bin dran am Arbeiten, dass es nicht nur Minecraft ist, sondern dass auch noch anderes Zeug kommt. Was genau, kann ich noch nicht sagen. Und bin da dran, auch ein bisschen ein neues Konzept am Ausarbeiten. Und das beinhaltet unter anderem eben die Commentaries und das Zweite wäre, dass ich habe mal probiert, ich hatte 2 Tage etwas aufgeladen oder so, und ich habe einfach gemerkt, das wird zu viel für mich, weil ich tue ja dazu noch, also ich mache eine Lehre und muss in die Schule, muss lernen, mache noch Sport und alles und ja, dann wird es auch so ein bisschen schwierig, unter einen Hut zu bringen, und darum habe ich mich dazu entschieden, dass ich jetzt pro Woche nur noch 1 bis 2 Videos wieder aufladen, dafür regelmäßig, also ich habe mir das jetzt etwa so vorgestellt, eins am Mittwoch, eins am Samstag und eben, dass das vermehrt für so richtig gute Runden sind, wo ich wirklich ziemlich bin abgegangen und ja, das wäre so das, was ich eigentlich wollte sagen. Es gibt jetzt so ein neues Intro, ein neues Kanaldesign und so und es wird sicher in nächster Zeit aufgeladen, also bearbeitet und alles und ja. Genießt noch den Rest vom Gameplay, dauert nicht mehr lang und ja, ciao zusammen.